Hey, vielen Dank, Michi. Das ist schön, diese Ehre zu haben. Und Church, es ist sehr schön, mit euch zu feiern. Wir starten einfach diesen Tag und diese Gemeinde, diese Church, jetzt für unser Stadtteil und für unsere Freunde, für Leute, die auf dem Weg sind, Jesus kennenzulernen. Deswegen machen wir alles, was wir dann machen. Hey, ein gesegnetes neues Jahr von meiner Seite aus. So, einige von euch haben wir gar nicht gesehen dieses Jahr und einige von uns haben schon am Anfang des Jahres schon getroffen, fast jeden Morgen per Zoom, und wir haben echt bis jetzt eine tolle Gebetszeit gehabt, eine Fasten- und Gebetszeit. Hey Leute, wenn ihr das verpasst habt, dann müsst ihr auf jeden Fall in die letzte Woche, so ab morgen geht es noch weiter mit unserer Fasten- und Gebetszeit. Um 6:15 Uhr treffen wir uns auf Zoom. Und für die Leute, die das schon wissen, wir sind durch diese Bibelstelle hineingegangen, 1. Samuel, Kapitel 16 und 17. Und das allein ist so tief, so, ja, ich kann das nicht beschreiben, aber das hat mich bewegt, auch einige Gedanken mit euch zu teilen, auch heute. Übrigens, der Quarantäne ist schlecht. Ist schade, dass ich nicht euch umarmen kann oder sehen kann. Aber wir genießen das als Familie. Keiner von uns ist krank. Wir sind immer noch alle gesund. Auch der Jason ist okay. Er hat ein bisschen Schnupfen, aber ist alles gut mit ihm. Und danke für eure Gebete und euren Support. So, jetzt lass uns mal in das Wort Gottes hineinsteigen, oder? Erstmal, der Gedanke ist, du prägst mich. Und das wird uns beschäftigen dieses Jahr, du prägst. Wir haben einige PowerPoints schon gesehen und ihr seht das auch, du prägst mich. Und es geht um es ist wie ein Slogan, es ist wie eine Aussprache, es ist wie ein Gebet, es ist wie eine Sache, die wir jemand anders auch zusprechen. Hey, du prägst mich. Aber es ist etwas, die wir auch Gott auch zusprechen und sagen, hey, Gott, ich will gerne, dass du mich prägst. Und das ist, was wir in die letzten Wochen gebetet haben. Und das hat uns hineingeleitet an das Wort in 1. Samuel, weil es ging um David. Und David war der zweite König von das Volk Gottes. Der erste König war Saul. Und Saul war jemand, der ja groß und mächtig war, so von seiner Körperhaltung hier, dass alle Leute haben gesagt, hey, er soll der König sein. Und die haben ihn gewählt. Und da war dieser Prophet Samuel. Er hat das ein bisschen begleitet und er hat ihn gesaugt. So, Samuel war, ja, ich sag mal so, ein Mann von Prestige an sich. Ja, er war ein Mann, der von Anfang an die Stimme Gottes kennengelernt hat, und Leute hatten einfach diese Ehrfurcht von ihm, weil er konnte Gottes Stimme hören und Dinge in das ganze Nation auch hineinsprechen. Und dieser Mann selbst hat der Saul dann gesegnet. Und lasst uns mal hineingehen in diese Bibelstelle, 1. Samuel und Vers 16. Gleich in Vers 1, wir lesen, der Herr sprach zu Samuel, wie lange willst du noch um Saul trauern? Wie lange noch willst du um Saul trauern? Wieso hat Samuel das gemacht? Weil Saul hat sich, ja, ich sag mal so, er hat einige schlimme Sachen gemacht, die Gott nicht gefallen hat. Und zwar Gott hat ihm gesagt, was er zu tun sollte in einem gewissen Kampf und alles zu vernichten, was er da sieht in dieser Nation. Aber Saul hat das nicht gemacht. Er hat einfach das zugelassen, dass sein Volk einfach einige Sachen für sich genommen hat. Und das hat Gott nicht gefallen, weil das ist Ungehorsam. Und wir wissen ja, die Leute, die da waren im Gebet, dass wir dann sogar überlegt haben, hey, was sind Dinge, die wir in unser Herz hineingetan haben, die Gott gegenüber auch ungehorsam war und ist. Und wir haben unser Sünden bekannt, wir haben auch für euch gebetet. Aber jetzt geht der Text noch weiter. Ich habe mich von ihm als König über Israel abgewandt. Jetzt fülle dein Horn mit Öl und mach dich auf den Weg. Er sandte jetzt Samuel mit einem Auftrag. Suche in Bethlehem einen Mann namens Isai auf, denn ich habe mir unter seinen Sohnen einen König ausgewählt. Suche einen Mann auf namens Isai aus Bethlehem. Und einige Leute kennen den End of the Story, ja, das war David. Aber erstmal, dein Name David kam gar nicht vor. Kam gar nicht vor.
Und wir haben auch gesagt, wir merken hier in dieser Bibelstelle, dass Gott mit Samuel sprechen muss, um David auszusuchen, um erstmal einen Sohn von Israel auszusuchen. Es beginnt immer mit einer Person. Der Auftrag Gottes beginnt nicht mit der ganzen Welt, sondern mit einer Person. Ich habe mich gefragt, was könnte passieren, wenn Samuel gesagt hätte, Gott, ich bleibe in meiner Trauer. Ich habe gehofft, dass Saul alles gut macht. Und er hat das nicht gut gemacht. Ich habe gehofft, dass die Situation gut gelaufen hätte. Und das ist nicht gut gelaufen. Was hätte da passiert, wenn Samuel gesagt hat, ich traue, ich heule immer noch rum über mein vergangenes Jahr. Ich heule immer noch rum über meinen Misserfolg. Ich heule noch rum über mein Versagen. Vielleicht habe ich einen Fehler gemacht. Vielleicht der Saul war nicht richtig. Hätte das. Wir kennen das, Leute. Dass wir manchmal stehen bleiben mit der ganzen Gedanken, hätten wir das gemacht. Hätten Sachen noch anders gelaufen. Hätte da kein Covid sein werden. Hätte. Und Gott sagt, hör mal auf zu heulen. Hör mal auf mit der Trauer. Ich habe einen Plan B. Für die Leute, die morgens mit mir dabei waren, wir haben gemerkt, der Plan A war vorbei. Der Plan B hat begonnen. In Gottes Gedanken, Plan A ist nicht das Ende. Der Sünde von jemandem ist nicht das Ende. Er hat einen neuen Gedanken vorbereitet. Und mein erster Gedanke hier ist, Gott beginnt mit einer Person. Samuel. Vielleicht er beginnt nicht mit einer Person, Jerry. Er beginnt mit einer Person, Michi. Er beginnt mit einer Person, Marlena. Er beginnt mit einer Person, Kebi. Er beginnt mit einer Person, Alex. Und manchmal diese eine Person muss aufstehen von unserer Vergangenheit, von der Plan A und unsere Augen zu öffnen für den Plan B. Kann jemand Amen sagen? Weil ich glaube, Leute, wenn wir beginnen als Kirche, dann manchmal wir denken an wir machen das und das stimmt. Wir machen Sachen zusammen, aber jede einzelne Person ist für Gott wichtig. Weil jede einzelne Person hat einen Auftrag. Und das ist der erste Gedanke. Jeder von uns hat einen Auftrag. Sag mal mir, Auftrag. Ja, nochmal lauter. Auftrag, genau. Jeder von uns hat einen Auftrag. Und dieser Auftrag ist nicht der Plan A, sondern Plan B. Auftrag. Und was ist da passiert? Samuel hat diesen Auftrag gehört. Und weißt du, was da passiert ist? Er hat gesagt, ja, ich freue mich, es geht los, da ist was Neues, Gott hat einen König vorbereitet. Nein. Er hatte Angst bis in die Hose hinein. Er sagte, lies mich mir noch weiter in Vers 2. Er hatte Angst. Er sagte, wie kann ich das tun? Wenn Saul davon hört, wird er mich umbringen. Gott gibt uns einen Auftrag und das Erste, was in uns hervorkommt, ist was? Angst. Hey, wir kennen das, oder? Wir kennen das. Der größte Hindernis für dich und für mich in dieses Jahr, um den Auftrag Gottes wahrzunehmen, ist Angst. Samuel hat Angst von einem Mensch, obwohl Gott mit ihm gesprochen hat. Er hat Angst von einer Autorität, obwohl Gottes Wort so klar war. So, dass er die Stimme Gottes hören konnte, das war kein Wunder. Er war der Prophet. Und es ist erstaunlich für mich zu wissen und zu merken, jemand, der so klar die Stimme Gottes hört, hat immer noch Angst vor Menschen. Dann ich denke, wie viel mehr ich? Manchmal, ich weiß noch nicht mal, ob das Gottes Stimme ist oder nicht. Manchmal, ich bin nicht so sicher, war das Gott, war das nicht Gott? Wie viel mehr, dass wir Angst haben von unserem Auftrag. Aber ich merke, Leute, wenn Gottes Auftrag uns keine Unsicherheit in unser Herz hineinbringt, dann ist kein Auftrag. Weil Gottes Auftrag ist größer als unser Gedanken. Es ist kein Wunder, dass in der Bibel da steht, meine Gedanken sind höher als deine Gedanken. Ja, so ist es, wie Gott denkt über uns, ist viel, viel größer, als was wir selbst denken können über uns. Und deswegen ist es selbstverständlich, Gott weiß das auch. Wenn er uns einen Auftrag gibt, er weiß genau, wir werden unsicher. Da werden Angst hineinkommen. Und da hatte Samuel dann gesagt, hey, ich weiß, du hast Angst,
aber ich gebe dir eine Antwort. Ich gebe dir irgendwie eine Richtung, was du machen könntest. Und er sagte, nimm eine junge Kuh mit und tu so, als du jetzt so ein Opfer bringen willst zu mir. Und lade einfach Isai dann zu diesem Opferfest ein. Ist es nicht erstaunlich, dass Gott Samuel nicht gefragt hat, wieso hast du Angst? Hey, hast du kleinen Glaube? Hast du das nicht? Hey, ich habe gesprochen. Nee, kein Vorwurf. Er hat diese Angst getragen und hat Samuel gesagt, aber ich gebe dir einen Weg, durchzukommen durch diese Angst. Leute, das begeistert mich, weil Samuel hat mit Gott gesprochen über seine Angst. Er hat mit Gott gesprochen über seine Unsicherheit. Und was hat Gott gemacht? Er hat einen Ausweg für ihn vorbereitet. Ich bete, dass dieses Jahr, dass Gott für dich einen Ausweg vorbereitet. Er soll einen Ausweg für dich vorbereiten, durch diese Angst zu gehen. Nicht in deine Angst zu beharren und zurückzutreten, sondern ich bete, dass du mit Gott über deine Angst sprichst, über deine Verzweiflung sprichst, über manchmal der Angst ist in unser Kopf, dass wir darüber mit Gott reden. Leute, nicht mit einem Freund zuerst, nicht mit jemand anderes, um Mitleid zu bekommen, sondern erstmal mit deinem Gott, mit ihm darüber zu reden. Und Gott wird uns Antworten geben. Er wird uns Wege zeigen. Und das ist der dritte Gedanke hier. Gott gibt was? Antworten. Er gibt Antworten und er zeigt uns dann den Weg. Und Samuel hat dann das Antwort genommen und er hat sich auf den Weg gemacht nach Bethlehem, zu diesem Ort, um der Familie von Isai zu suchen. Und er kam dahin. Und einige Leute wissen von der Geschichte, er hat den ersten Sohn Eliab gesehen, er hat den zweiten Sohn, er hat den dritten Sohn. Und die Bibel sagte, er hat alle 7 Söhne gesehen und keiner von denen hat Gott ausgewählt. Das war dann nur David. Und ich merkte, wenn ich in dieser Geschichte lese, diese Unsicherheit. Erstmal, Gott hat einen Auftrag gegeben. Man hatte Angst. Gott hat gesagt, hey, ich mache das, gehe schon, ich mache einen Ausweg und du bist da und es funktioniert nicht, wie du dachtest. Nicht das erste Mal, nicht das zweite Mal, nicht das dritte Mal, nicht das vierte Mal, nicht das 5. Mal. Ja, ich will noch weiterzählen, weil so ist es manchmal, dass wir manchmal das erste Mal gebetet haben und das hat nicht funktioniert und der zweite Mal und der dritte Mal und der vierte Mal und was machen wir? Wir geben auf. Wir geben auf und wir denken, vielleicht Gott hat nicht gesprochen. Wir denken, vielleicht ich habe falsch gehört. Aber ich mag diese Frage von Samuel. Nach der 7. Mal, er sagte, gibt es noch irgendeinen Sohn von dir, der noch nicht hier ist? Gibt es immer noch eine offene Tür, die ich noch nicht gesehen habe? Gibt es noch immer noch ein Geheimnis Gottes, die ich noch nicht offenbart bekommen habe? Gibt es immer noch einen Weg, den ich noch nicht gesehen habe? Deswegen bleibe ich immer noch hier stehen. Ich gehe nicht zurück, es sei denn, dass dieser 8. Sohn hier reinkommt. Und wir hören nicht auf zu beten. Es sei denn, dass Gott eine Tür aufmacht. Kann jemand Amen sagen? Leute, wir hören nicht auf. Wieso? Gott hat uns einen Auftrag gegeben. Und wenn du nicht aufhörst und immer noch in diesen Riss hineintreten kannst und stehen bleiben kannst, trotz der 7 Mal, die wir versucht haben, Gott belohnt das. Da ist eine Auswirkung, die Gott hervorbringt. Und so kam David und er wurde dann gesegnet, er wurde dann gesaugt mit Öl. Übrigens, ich kann nicht alles in diese Predigt hineinbringen, was wir in die 14 Tage jetzt durchgeackert haben durch das Wort. Aber wir haben sehr viel in YouTube. Jetzt fast jeden Tag, wir haben das in YouTube hineingelegt, weil mein Herz und unser Herz war nicht nur morgens mit euch zu beten, sondern die ganze Tag rüber mit euch zu beten. Deswegen geh mal in YouTube hinein, auf unser Kanal. Wenn du das noch nicht abonniert hast, dann abonnier das und höre die Inputs an und bete mit uns, weil es ist nicht vorbei. Die Dinge werden uns dann begleiten. Wir werden immer merken, dass Gott uns einen Auftrag gegeben hat. Wir werden merken, dass trotz der Auftrag, da werden Ängste hervorkommen. Wir werden merken, dass Gott immer noch uns sagen werde, hey, er ist mit uns. Wir werden merken, dass, weil wir standhaft bleiben
und beständig sind, dass Gott die Tür öffnen werde. Ich glaube, dass dieses Jahr, das wird auf dein Leben zukommen. Dass Gott dir das offenbaren werde, was ein Auftrag er für dein Leben hat. Leute, du bist. Hey Church, wir sind die Menschen, die Gott einen Auftrag gegeben hat für unsere Stadt. Wir sind die Menschen. Und dieser Auftrag ist so klar für uns. Wir haben gesagt, unser Auftrag ist zu sehen, wie Gott unsere Stadt durch dich prägt. Durch dich. Wieso? Weil ich glaube, dass du hast einen Auftrag auf dein Leben. Deswegen arbeitest du, wo du gerade arbeitest. Deswegen hast du die Freunde, die du gerade hast. Deswegen hast du so einen Kreis an dich herum, die du gerade hast. Wieso? Du hast einen Auftrag bekommen. Aber ich weiß, dass ein Auftrag kommt auch mit Ängsten. Und ich glaube, dass auch in dieses Jahr wir werden lernen zu beten. Nicht, weil wir keine Angst haben, sondern wir wollen, dass Glaube entsteht, auch wenn da Angst ist. Wir wollen, dass Glaube entsteht und wir wollen gehen mit diesem Auftrag. Wir wollen immer noch für Menschen beten. Wir wollen mit Leuten reden. Und wir haben gesagt als Church, wir wollen gerne sehen, dass jeder von uns Freunde hat, die Jesus noch nicht kennt. Wir nennen solche Freunde VIPs. Und vielleicht du bist auch hier im Saal, weil jemand dich eingeladen hat, dabei zu sein. Hey, willkommen. Willkommen und es ist schön, dass du da bist. Deswegen machen wir diese Kirche. Wir machen diese Kirche nicht für uns, sondern wir machen diese Kirche für dich. Wieso? Ich glaube, dass obwohl du Gott gar nicht gut kennst, und wir sind alle auf dem Weg, ich glaube, obwohl du ihn nicht so gut kennst, Gottes Auftrag und Gottes Liebe ist immer noch für dich da. Ich meine, das hat Jesus bewegt, von dem Himmel auf diese Erde zu kommen und der Sünde, die zwischen dir und Gott ist, davon wegzunehmen, dass du diese Verbindung neu zu Gott finden kannst. Deswegen ist Jesus am Kreuz gegangen. Deswegen feiern wir auch Ostern. Ostern geht es nicht um Osterhase oder wie heißt das? Ja, es geht nicht darum. Nee, es geht darum, dass jemand seine Liebe gezeigt hat für dich. Und deswegen, wenn du Jesus nicht kennst und auf dem Weg bist, Gott kennenzulernen, ich feiere dich. Ich feiere das. Wieso? Wir sind alle auf diesem Weg, diesen Gott besser und mehr kennenzulernen. Und deswegen lass uns zusammen auf diesen Weg gehen. Und deswegen machen wir Kirche. Und wir wissen genau, dass Gott wird uns Antworten geben, trotz unserer Ängste. Er wird uns begleiten, trotz unserer Ängste. Und wir haben gesagt, wir wollen nicht nur VIPs haben als Church, sondern ein Auftrag ist, in Menschen zu investieren. Jeder von uns. Leute, es geht nicht nur um eine Show immer von der Bühne, sondern es geht darum, dass jemand neben dir sitzt, die deine Liebe braucht, die deine Aufmerksamkeit braucht, vielleicht dein Gebet braucht, vielleicht dein Rat braucht. Vielleicht da sitzt ein Vater neben mir und er will wissen, wie schaffe ich das mit meiner Erziehung von meinen Kindern. Da ist jemand, der neben mir sitzt vielleicht, er will gerne wissen, wie schaffst du das, deine Arbeit und Gott und dein Gebetsleben alles in Einklang zu bringen. Leute, das ist der Auftrag Gottes für uns, Menschen zu Jüngern zu machen. Und deswegen, die zwei Sachen sind unser Herz als Kirche. Und es wird uns immer und immer bewegen. Menschen zu Jüngern zu machen, heißt in jemanden zu investieren. Nicht einfach irgendjemand in der ganzen Welt, in Indien, nee. Jemand, den ich kenne, jemand, der neben mir ist, ich kenne seinen Namen, in jemanden zu investieren. Wieso? Gott hat sein Leben in mir schon investiert. Und was Gott mir gegeben hat, das will ich auch weitergeben. Und das Zweite ist, in jemand auf den Weg zu gehen mit jemand, um Gott besser und mehr kennenzulernen. Leute, deswegen will ich mit euch an dieser Tag beten. Mir geht es nicht um eine riesige Show heute, sondern mir geht es um eine Show, die Jesus für uns tat am Kreuz, um der Kirche zu starten. Und eine Kirche hat gestartet, indem dass er sagte, es ist vollbracht am Kreuz. Es ist vollbracht. Jetzt ein neuer Auftrag hat begonnen. Jetzt werden Menschen erfüllt werden mit meinem Geist. Jetzt wird ein Steffi und eine Marlena und ein Alex aufstehen, um seine Gemeinde zu bauen. Jetzt ist es vollbracht. Ich habe dir die Kraft gegeben.
Und mein Herz für dich dieses Jahr, und wenn wir auf diesem Weg sind als Hey-Kirche, dass wir an diese zwei Sachen denken. Gott hat mich berufen, Menschen zu Jüngern zu machen. Gott hat mich berufen, unterwegs zu sein, um Leute zu begleiten, die Jesus noch nicht kennen. Nenne diese zwei Sachen immer und immer wieder vor deinen Gedanken. Und ich weiß, wenn wir an diesen Auftrag denken, da werden immer noch Ängste kommen. Da werden immer noch Ängste kommen. Aber Gott wird uns begleiten. Hey, ich bin so begeistert, dass ich mit dir auf diesen Weg gehen darf. Und lass uns einfach zusammen beten. Können wir einfach zusammen aufstehen? Ja, Michi, du kannst auch aufstehen. Ja, Michi, ja, danke, danke. Hey, übrigens ein riesiger Applaus für Michi. Ich bin so dankbar. Ein Mann, der hinter mir steht, mit mir steht, für mich betet, er und seine ganze Familie. Und auch durch diese ganze Krise, Corona-Krise, hey, das sind Höhen und Tiefen. Und ich habe manchmal gezweifelt an Aufträge, die Gott uns gegeben hat. Und wir haben einander das Angesicht geschärft. Ja, er hat mein Angesicht geschärft, sagt, Victor, wir geben nicht auf. Und manchmal er sagt, Victor, wie sollen wir das machen? Und ich sage, Michi, wir geben nicht auf. Und das ist der Gefühl, die ich euch geben will. Wir sind nicht alleine unterwegs, sondern wir sind zusammen unterwegs als Kirche. Und Gott, wir beten gerade, während wir unsere Hand einfach zu dir ausstrecken. Wir beten heute Morgen, Herr, dass du deinen Auftrag für unser Leben als Kirche so klar machst. So klar, Herr, dass wir diese Angst, die wir haben, dass das nicht bleiben würde, sondern dass du unser Leben erfüllen würde mit Glaube. Ich bin so dankbar, dass wir heute zusammenstehen dürfen. Nicht, weil wir alles gut können, sondern weil du alles gut gemacht hast für uns. Du hast den Weg schon vorbereitet, deine Kirche zu bauen. Und deswegen, wir kommen hinein in diese vorbereiteten Werke, die du schon von Anfang an, bevor wir geboren worden sind, du hast das schon vorbereitet. Und wir kommen hinein. Und wir sagen, Herr, wir wollen hineingehen in deinen Auftrag hinein. Benutze uns wie ein Samuel. Rute uns herab, Herr, wegzukommen von unserem Plan A, hineinzukommen in deinen Plan B. Du weißt, einige von uns trauern immer noch von der vergangenen Jahr und Dinge, die nicht funktioniert hat. Herr, rute uns, schüttel uns, schick es ab, Gott. Wir wollen hineinkommen in diesen Plan B. Im Namen Jesus, im Namen Jesus, im Namen Jesus. Im Namen Jesus. Im Namen Jesus. Hey Leute, bete mit mir gerade, bete mit mir und steh auf von deinem Plan A. Leute, ich brauche Menschen an meiner Seite, eine Gemeinde an meiner Seite, die das Plan A gesehen haben, aber wir sehen auch den Plan B und wir gehen auf diesen Weg. Ich brauche solche Propheten an meiner Seite wie Samuel, die sagen werden, Victor, let's go, let's go, let's go, let's go. Hey, die Enttäuschung von letztes Jahr soll mich nicht aufhalten, mit dir unterwegs zu sein. Let's go, lass uns loslegen, lass uns die Davids raussuchen. Gott hat Menschen vorbereitet. Lass uns in solche Familien hineingehen, die wir kennen. Er hat David vorbereitet. Im Namen Jesus möge diese Kraft sein auf unser Leben als Church. Und nichts soll uns aufhalten. Kein Ängste von dieser Welt soll uns aufhalten. Ob wir Masken tragen oder kein Masken tragen, es soll der Auftrag Gottes nicht halten. In Jesu Namen, in Jesu Namen. Während wir einfach jetzt noch weiter im Gebet sind und schon, du kannst jetzt schon auf die Bühne kommen und wir wollen einfach ein Lied singen, Gott anzubeten und Gott zu erheben. Wieso? Er hat schon das Werk schon vorbereitet für dich. In Jesu Namen. Hallelujah. Let's go for it. Let's go for it. And let's worship him.